Grüßt eich. Vielleicht habt ihr eich schon mal gedenkt, Mensch, in letzter Zeit, da hat er aber oft ernste oder nachdenkliche Texte, hat der mal was Lustiges vielleicht auch auf Lager? Und ich denk mir, ja, natürlich, man muss in den Zeiten auch mal lachen. Und deswegen möchte ich euch heute einmal einen Text vorlesen aus meinem Drahtbaumbuch, das man bei mir übrigens auch kaufen kann, unter wolfgang-hofer.de. Also schaut einmal rein. Und ohne dass ich euch jetzt da grad viel dazu erzähl, lies ich euch diesen Text. Früher haben wir unseren Arsch mit dem Zeitungspapier abgewischt. Es hat kein Klopapier gegeben. Schon damals haben sie gewusst, dass man sich das Loch nicht vorm Scheißen putzen soll. Wir waren immer gut informiert, weil wir beim Sitzen alles gelesen haben, was heint für den Arsch ist. Pfiat eich. Servus.